Vor dem gleich folgenden Gedicht Gaza, Gaza möchte ich eins unmissverständlich klarstellen. Natürlich verurteile auch ich den Terror von Hamas. Aber ersehen wir trotzdem, trotz alledem gleichzeitig eine neue Friedenschance für eine Zwei-Staaten-Lösung. Damit man miteinander sprechen kann, braucht man ein Schweigen der Waffen und die sofortige Freilassung aller Geiseln. Ich weiß aber auch, Grausamkeiten haben zumeist Vorgeschichten. Und kein Mensch wird als Terrorist geboren. Gaza. Gaza. Ein Mann drückt zerfetzte Fingerchen an seinem Bart beim Flüstern fest ran. Was haben denn die zarten Dingerchen den Herren Generälen getan? Dann hebt er den Rumpf seiner Kleinen zu Allah, in die Sonne, zum Mond. Und wieder haben wir da einen, der nichts und niemand mehr schont. Soll ich diesem Vater empfehlen, so cool wie ein Talkgast zu sein, sich bloß in keinem Wort zu verfehlen, das antisemitisch erscheint? Sie geloben Apartheid die Treue, von Ampel bis AfD. Sie liefern Granaten aufs Neue, bittend, zart damit umzugehen. Bei Menschen wie Viecher vertreiben, mit Hunger und mit Drohnen. Dieser Kinderfriedhof wird bleiben, als Albtraum für Generationen. Die aus Ohnmacht brodelnde Kraft hat sich nie jemand selbst ausgesucht. Doch die Macht, die die Bestien schafft, aus kaltem Kalkül, sei verflucht. Gaza, Gaza. Ich schlag meine Augen nieder vor der ohnmächtigen Geschrei, vor deinen zerfletzten Gliedern. Und ich frag mich da immer wieder, und das soll kein Völkermord sein?